So, also wie schaut's aus? Bist du soweit? Ja, ich komm schon. Warte mal, lass mich einmal noch mal schauen. Wie schaut's denn aus? Wer fängt denn eigentlich an? Ich fange an und du gibst halt dann immer so deinen Senf dazu, gell? Okay, das wird was werden. Ja, mei, es hilft ja nichts. Wir müssen es ja probieren. Vielleicht klappt es ja auf dem Weg, gell? Ja, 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 und wenn wir uns verhasteln, können wir ja halb nur einen Schnitt machen. mach mal. Gut. Ready. Guten Tag, liebe Heizungsbauer. Mein Name ist Rudi und das ist meine Frau, die Petra. Grüß Gott. Wir möchten uns auf diesem Wege bei Ihnen bewerben, denn wir bräuchten dringend eine neue Heizung. Eine Wärmepumpe wäre natürlich am besten. Um die Förderanträge haben wir uns bereits selber gekümmert, da ist alles soweit in Ordnung. Rudi, sag erst einmal das mit der Brotzeit. Was jetzt schon? Ich hab gemeint, erst das mit dem Geld. Nein, zuerst das mit der Brotzeit und so. Ja, gut, also, na mach du. Hallo liebe Handwerker, bei uns bekommen Sie täglich um 10 Uhr eine Brotzeit. Entweder eine Leberkässemmel oder eine Schnitzelsemmel, wahlweise auch vegetarisch. Naja, und um 12 Uhr bekommen Sie einen Schweinebraten mit Knödel und Blaukraut. Und wer will auch Kartoffelsalat. Und um 15 Uhr gibt's Kaffee und selbstgebackenen Kuchen. Entweder Obstkuchen oder Sahnetorte oder beides. Ja, und es reicht völlig, wenn Sie erst um 9 Uhr anfangen und um 16 Uhr Feierabend machen. Weil es muss sich ja keiner totarbeiten, gell? Rudi, Was denn? du kannst doch nicht sagen totarbeiten. Das ist ja psychologisch total daneben. So, ja. Gut, also wir haben Wasser, Bier, Cola, Säfte, was auch immer Sie trinken wollen. Und der Kellerabgang ist gefliest und der Heizungsraum auch. Und Sie dürfen ruhig Ihre Schuhe anbehalten. Und Sie dürfen so viel Dreck machen, wie Sie wollen, weil wir machen jeden Abend nach Ihnen alles wieder sauber, gell? Was haben wir noch? Ja, und Sie sehen uns den ganzen Tag überhaupt nicht. Außer wenn wir Ihnen natürlich das Essen bringen. Wir werden Sie auch nicht mit irgendwelchen Fragen belästigen. Okay. Und das hier ist unsere Auflistung unserer Finanzmittel. Wir verfügen insgesamt über 82.000 Euro, auf die wir sofort zurückgreifen können. Und wir überweisen Ihnen die Rechnungssumme auch gerne im Voraus mit bis zu 20% über den Angebotspreis. Rudi, kein Angebot. Ach so, wenn Sie natürlich keine Zeit haben, uns ein Angebot zu erstellen, dann akzeptieren wir natürlich auch gerne Ihre Endabrechnung. Wir vertrauen Ihnen da in jedem Fall, gell? Was meinst du? Gut? Ja, jetzt schneid's nur mal und dann stellen wir ihn online. Was machen wir denn mit den Pflasterer? Mit den Pflasterern machen wir es gerade so, wie wir schon dabei haben. Ja. Liebe Pflasterer und Fliesenleger, Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.